Es war der inoffizielle Sommerstart in den USA, das Wochenende vor dem Memorial Day, der in diesem Jahr auf einen Montag fiel. Traditionell wird dieses Wochenende meist am Wasser verbracht. Und auch in diesem Jahr zog es wieder tausende Menschen an die Strände, wie hier in Georgia und Florida. Nicht immer wurden Abstände beim Schwimmen oder einem Spaziergang eingehalten. Nur der Regen konnte die Menschen in New Jersey und Connecticut von einem Strandbesuch abhalten. In der Millionenmetropole New York blieben die Strände weiter geschlossen. New York ist von der Corona-Pandemie besonders stark getroffen worden. In den USA sind mehr als 96.400 Menschen bereits an Covid-19 gestorben. Obwohl viele Staaten noch immer eine hohe Zahl an Neuinfektionen haben, werden Maßnahmen gelockert.